Servus, grüß dich und hallo. Das gibt's jetzt net. Was ist los? Du hast das gleiche Auto wie ich. Ja. Willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem Manu. Servus, grüezi und hallo. Ich hab mir jetzt denkt, boah, jetzt nemm ich mal irgendeinen Porsche, den nimmt der Manuel bestimmt net. Genau das hab ich mir aa denkt. Ich hab nur net denkt, dass du wirklich einen Porsche nimmst. Ich war kurz am Überlegen, ob ich einen X3 nemm. Ich hab ein wenig durchgeswiped. Dann hab ich so gesehen, ah, Porsche. Oh, falsche Ansicht. Falsche Ansicht? Ah, ich war in der Innenansicht. Ich hätt fast die Mauer in der Mitte schon wieder mitgenommen. Aber nur fast. Tschüss. Mando! Mando, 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 Mando! Ah! Gut, Konkurrenz ausschalten, das hast du schon weit. Das ist der Feiner. Das hab ich drauf. Und auf KI drauf. Jawohl, geh um, geh um ums Eck. Ah, geht schon, wird schon. Geht schon, geht schon. Jalla, jalla. Der Kopf wie der Fisch und Fisch wie der Kopf. Was? Ah, was? Jetzt war's dir fast so gegangen. Boah, leck mich am Arsch. Das hat mich jetzt aber einen Platz gekostet, das Zögern, ob ich innen rumfahre oder net. Glaub das gern. Fahr weg. Hab ich noch gekriegt? Das war knapp. Nice. War verflucht. Hallo. Hi. Was war denn das jetzt? Was war denn das? Hast du grad einen Handstand gemacht? Aber es geht, oh, geht der schon quer. Hä? Hast du grad einen Handstand gemacht? Ja. Cool. KI versinkt im Boden. Ja, ist ein guter. Ist ein guter. Ist ein guter, Alter. Ah, ist ein guter Schei da schon wieder. Jawohl, da geh ich rein. Jawohl. Ah, jawohl. Oh, war das schön. Schön hat er das gemacht, du. Schön. Ah, net so schön, net so schön, net so schön. Checkpoint. Komm, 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 komm. Verlor ich einen Platz. Oh, den krieg ich da. Ich verlor jetzt keinen Platz, wo ist denn KI? Ah, weg. Ich mein, die sind hängen geblieben. Mando! Ja! Mando sagt, KI ist weg. We can drive now slowly. Ah, dann fahr ich mit, dann spring ich. Hui, ich bin Erster geworden. Juhu! Nix slowly. Ich bin Dritter. Ah, damit kann ich gut leben. Ja. Quietschi möcht auch wieder mitreden. Quietsch, quietsch. Quietschi. Jetzt hat er noch keiner wie die 40 nicht gekauft. Hä? Ja, aber ich Aber bald hast du Geburtstag. Da müsst ich dauerhaft so ein Schnitzel Gesäuchs drunter legen, dass er nicht auffliegt. Eigentlich müsst ich nur einen Tesastreifen picken und dann wir zwiegerzen, aber irgendwie. Okay. Weißt schon, das haut halt nicht hin. Dafür bin ich zu blöd. Ich kann da Fett bringen. Ja, gut, aber es liegt da bloß auf und deswegen zwiegert's da. Ach so. Es ist ja nicht, weil irgendwas im Gewinde zwiegert's da, sondern der liegt auf einer Metallplatte auf und deswegen zwiegert's da. Hat er keine Schraube locker? Keine Schraube locker, Bruder. Keine Schraube locker. Ja, nicht so wie mir. Lol. Aber ich find schön unsere Designunterschiede, weiß und schwarz. Einen größeren Unterschied gibt's nicht. Bei Porsche. Ja, nein, aber bei Porsche denk ich immer an weiß. Die haben mir gedacht, an so einen Oh, sorry. Was mir nix da. Die haben mir gedacht, an so einen schwarzen Leichenwagen hab ich schon lang nimmer gefahren. Ja, und ich denk, bei Porsche denk ich immer an weiß. Nein. Porsche, weiß. Nein, nicht wirklich. Oh, scheiße, ich bin schon weggesprungen. Oh, Mama. Oh, ja, Ah, Golfplatz. Wo ist denn KI? Okay. Guckst du, Junge? Geh weg! Saftsack. Dass der noch Erster sein kann, das ist zum Die Lutscher-KI, du. Das ist. Oh, leck! Oh! Ficki, facki, scheiße! Mando! Mando, wo gehst du hin? KI hat mich ein wenig angeschossen. Au! Das ist nicht gut. Und schon wieder! Au! Okay, das war keine Berührung mehr. Mei Leit, jetzt bin ich Oh, da kommt eine Kurven! Da kommt eine Kurven! Jawohl! Oh nein. Oh, so grad gekriegt. Ah, Blutsack. Hey, ich war fast Erster. Was is denn das für e Streck? Warum? Was is denn das für e Streck? Die hammer noch nie gefohren. Doch. Ja, danke, geil! Du geile Sau! Danke, bitte, gerne. KI hat mein Checkpoint gerett. Na, schau her. KI fahrt sowieso wie Sau, sag ich. Ja, das is Wahnsinn. Aber sie is noch für etwas zum Brauchen. Naja. Hallo! Oh, Dicky! Dicky! Oh na! Acke, leck mir doch alles am Arsch! Ah, vielleicht bin ich noch Erster. Jetzt bin ich hängen geblieben. Ich war so gut dabei. Oh na, so bin ich nicht Erster. Na, supi, super! Es freut mich so stark, ich sag's euch. Acke, leck mir doch alles am Arsch. Is das eine Bichsenstreck gewesen, ja. Alles, was recht is. Das war nur die scheiß KI. Die hat mich am Anfang angeschossen und das war scheiße. Das kannst natürlich nimmer aufholen. Ui! Egal, machen wir's in der letzten. Die letzte Macht. Die Streck, die war mal richtig asozial. Die war zum Scheitern verurteilt. Die war böse. Ja, die war schon von Anfang an klar. Ja, gut, stimmt. Schau hin, der singt da rein. Ja, woanders. Ja. Hilf ihm gleich. Hast du ihm gleich ein, die Schuhe? Ja, woanders da. Hast du Offroad-Reifen? Ja, Offroad-Reifen. Offroad-Reifen. Obwohl, nein. Nein, hab ich nicht. Hast du Serie? Mhm. Ja, Offroad-Reifen. Das is ja schon wieder so eine lange Streck. Blutsack. Nein, weil die hab ich mir gespart, weil ich mir gedacht hab, kann man sich sparen. Ja, nein. Weil querfeldein eigentlich oba mehr Straß is wie Querfeld. Hä? Ja, diesmal nicht. Das is bei Dirt vielleicht so. Aber nicht bei Offroad. Ich fahr den Mando noch. Ja. Oh nein, der Mando weiß auch nicht, wo es hingeht. Ja, freilich weiß ich's. Ich bin im Sandwich, bin im Sandwich. Ja, so im Sandwich. Was bist denn? Salat, Tomaten, Gurken? Das, was in der Mitte liegt. Was liegt denn in der Mitte? Also, Salat auf alle Fälle. Okay. Tomaten wahrscheinlich auch. Wo muss ich denn hin? Ich kenn mich nicht aus. Wo geht's denn da hin? KI, geh weg. Ach du Scheiße! Alter, na, den krieg ich nimmer. Der is weg. Hallo! Mir hat KI angeschossen. Ja, das hat's bei mir letztes Mal auch schon getan. Am Check. KI, geh weg. Ach du Scheiße! Alter, na, den krieg ich nimmer. Der is weg. Hallo! Mir hat KI angeschossen. Ja, das hat's bei mir letztes Mal auch schon getan. Am Checkpoint vorbeigeschossen. Ja. Hallo. Hi. Hi, Mando. Komm, das machen wir noch, oder? Nein. Computer sagt nein. Das wird schwierig. Oh, das wird wirklich schwierig. Ich weiß nicht. Ah, das is die Schiene-KI, das is die Wahnsinn. Die kann da rumfahren. Da haben wir keine Chance. Mhm. Ja, wieder mal ein Rennwochenende verloren. Glaub auch. Soll es auch geben. Soll es auch geben. Aber ich seh halt noch einige, also. Ja, noch dran. Und KI, weißt schon, die fährt halt auch wie Sau, so echt. Und die letzten Kurven könnten interessant werden. Boah! Da hat sich einer überschlagen. Ja! Das kann noch interessant werden. Oh, das wird nimmer interessant, das wird da hügelig. Oh, leck mich am Arsch. Brutal. Boah, hör doch auf! Oh, springende La Granata! Ich hab noch gekriegt. Nein, ich hab noch nicht gekriegt. Ich krieg keinen mehr. Ich krieg nimmer mehr. Siebter Platz is das Maximum. Ja, nicht. Nein. Ich bin einmal an einem Checkpoint vorbeigehupft. Das hat mir jetzt Knack gebrochen. Das ist schlecht. Naja, gut. Ja. Das war's. Ah, jetzt ist er im Ziel. Ah, der Mittwoch geht gut an. Ja, Sommer ist schon immer ein wenig schwierig. Aber schauen wir mal, wie der Freitag wird. Dafür kemmen noch zwo bessere Serien. Jetzt kommt da noch Dirt-Rennen mit einer Superlimousine A800 und dann kommt noch mal so ein richtiger Knacker. Mit. Oh Gott, den Gedanken hab ich auch grad gehabt, aber vergisst es einfach. Gut. Abgeschlossen haben wir's leider nicht. Mein Gott, das passiert. Nö. Hat aber trotzdem wieder ziemlich viel Spaß gemacht. Tät ich jetzt mal sagen. Und ja, bleibt mir nur noch zum Sagen, ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch genauso gefallen wie uns. Und liken, hypen nicht vergessen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao. Mamma Leone. Aber was für eine. Eine so a Wurscht.